Oh, sind gerade abgesperrt. Ja, voll. Unverhoffte Übung, jawohl. Nice, Jungs, weiter so. Kann man klatschen? Warte. Nein, ich glaube nicht. Nein, das geht nur beim Arma. Also beim DayZ. Hallo. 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 Guten Abend. Das war der Überraschungsmoment, hä? Ja, das war Ja, gut. Das war gut. Ah, okay. Ich komme mir vor wie so ein Passant auf der Straße. Ja, so. Hey, was ist passiert? Gell. Hey? Warte schnell auf Facebook. Ja, hey, dann wirst du auf Facebook. Alle mal hierher, die zuschauen. Alle hierher. Ja, ich glaube, die hören dich gar nicht. Ja, bis habe ich jetzt auch dort. gerade gedacht. Weißt du, der willst nett sein, oder? Weißt du so. Warte, ich komme auch zu dir, Obsi. Ui, Ja, der jetzt kommt bin ich mal schnell, hey. gespannt. Boom. Bumm, volle Steine. Was wird jetzt dort Luft gejagt, hä? Nein. Nein, also weißt du, der Tanklastwagen, weil es dort absperrt. Ah ja, stimmt. So, schnell etwas essen. Schade, haben wir kein Popcorn. Ja, schon. Hast jetzt zu viel gegessen. Also gar noch auf dem Dings. Das Lämpli. Ah. Das ist ein Dings. Lämpli. Ja. Der hat jetzt eine andere der hat so eine Ambulanz oder ist das eine Feuerwehrausrüstung, die dort heute. Nein, Notfall steht auf dem Rücken. Okay. Hast nicht gesehen. Oh, hier gibt's nichts zu sehen, bitte weitergehen. Ah, cool, eine Polizeiübung. Schaut alle zu. Ist ja fast wie im Kino hier, wa? Passt ja. Wie im Kino hat er gemeint. Aha. Ja, Popcorn fehlen ein bisschen. Genau. Gib mir ein Chicken Nuggets. Wer hat's gesagt? Der hinter Jesus. uns. Okay. Hier hast du was, ist kein Popcorn, aber fast. Ah, danke schön. Lecker, lecker. Bitteschön. Chicken Nuggets könnte ich noch anbieten. Ja, hab ich schon bekommen. Ich gehe ich fast. Nur das Problem ist, es ist noch eingefroren. Was mache ich jetzt? Eingefroren, dann zergeht's auf der Zunge. Ist fast wie 1 Euro Pizza. Verfügung gestellt worden. Weißt du, also wir müssen schnell einen Screenshot machen. Ah, Aber mir, ohne die Namen war gut. Ja, ist egal. Ja, Warte, ich mach schon. So, ich mach mal kurz ein Gruppenfoto. Sag mal alle Cheese. Wer ist denn eigentlich hier der M24? Sehr gut. Wer ist denn mit dem Nachrichtenfahrzeug hier? Oh. Da kommt noch ein Polizist. Das war ich. Was macht denn der Typ da unten? Ah, der hat einfach eine Waffe, okay. Das Ding hat mega grob ausgesehen. Der im Blauen, meinst du? Ich hab leider nicht fehlgeschert gerade. Ja, ah, was macht er jetzt? Das weiß ich jetzt leider nicht. Ich frag mal kurz. Boah, meine Ja. Frames, ey. Oh, nö, nicht wirklich, oder? Gut, ich bin auch noch etwa bei 20 im Fall. Ich 15. Ist ja klar, dass jetzt Dings Bank ausgeraubt wird, oder? Ja, ist so klar gewesen. Feuer frei. Was läuft schon? Ah, jetzt, Vielleicht ne? bin ich jetzt noch einen drauf. Geht dann. Warte, wird natürlich auch mit drauf. Feuerwerk! Okay. Ja, wahrscheinlich brauchst du ein paar Magazine, bis es wirklich voll verbrennen. Einfach mit dem Auto reinfahren, dann geht's schon. Schieß drauf. Schieß auf den Tanklaster bitte, den vorderen. Das schafft schon. Spielerwechsel. Weißt du, dass den alles aushält? Das ist ein fucking Tank. Jetzt schießt er auf uns Zuschauer, weißt du, so. Ba, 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 ba. Das war's. Das wäre ein riesen Asi. Oh, es ist nicht losgegangen, aber ich muss erst näher gehen. Dann gehen wir zu den So redet er jetzt eine Granate oder sowas? Keine Ahnung. Geht er da in die Luft mit? Ja, ich glaube auch ein bisschen eindrücken. Ah, jetzt ist zumindest mal der Pneu kaputt. Bam. Oh. Ein Auto fliegt. Bei Shit, mir auch. das macht bei dir auch so Pirouetten. Ja, genau. Und jetzt ist es stehen geblieben. Weißt du, wenn da einmal ein Auto am Randstein knutscht, so ein bisschen, dann fliegt es gleich in die Luft, ne? Aber wenn du 10 Magazine draufholst und das Feuerwehrauto dagegen fährt, naja, und Scheiß drauf, dann passiert gar nichts. Das ist echt so. Das ist der Vorführeffekt. Oh, jetzt hat's ein anderes. Jetzt krass die sinken. Gib alles! Oh shit. Shit, Repair Reifen Kit? kaputt. Das ist Repair Kit. Oh Mann. Soll ich schnell das Auto reparieren? Nein, ich gehöre nicht dazu, ich darf nicht. Nein. Nicht unser Problem. Ja, der Dings, der Notfalldienst hat sicher auch. Wir könnten unsere Pistole auspacken und auch drauf schießen. Das hat sicher mega Freude. Ich hol was Explosives. Ah, der andere holt dann etwas Explosives. Oh, ein Boot. Ah ja, Kommt das Baby. das habe ich nie gesehen. Bin jetzt auch das erste Mal. Ah, ist das der andere gewesen, der gesagt hat, er hole etwas? Etwas Explosives? Weiss Weil die Vielleicht haben, ja, weil die haben dort das MG da oben drauf. Oh shit, ich glaube, ich muss aus dem Weg gehen. Ich glaube, ich gehe ein bisschen in Deckung. Nein, trifft es schon nicht. Weil die Jetzt haben könnte es passieren. Könnte es passieren. Der verdammte Querschläger im Fall, das kommt genau Ja, in unsere schon. Richtung. Wow! Ich hab genau weggeschaut. Ja, ich habe genau weggeschaut. Aber die Explosion habe ich nicht getroffen. Nice. Der Rauch sieht ganz schön aus. Hey. Oh. Los, alle wieder hier. Tut man so wieder so eine Todesmusik abspielen. Da, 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 Genau. Das ist eine geile Aktion. Super. Cool. So, hauen wir ab. Alle bereit? Gut. Ich wiederhole, wenn ich los sage, geht's los. Oh. Das war ein bisschen zu weit. Gut. 3, 2, 1. Los! Oh shit, Sportlehrer und Schiss. Der ist verdammt schnell! Ja, aber. Oh mein Gott, was ist denn passiert? Oh, die sind. Das ist eine Polizeikontrolle, bitte stehen bleiben.